Ah, schaut Leute, das habe ich gar nie gezeigt. He? Willkommen zum Let's Play Black and White 2. Das ist eigentlich nur so das Startbild, aber man kann da schon Einfluss nehmen darauf, wie so ein bisschen Gott-like, weißt du. Kann man es wieder einsammeln und so wieder rausspicken. Juhu! Ja, schön, he? Ja, willkommen. Ich habe Lust auf ein neues Level. Parts gehen mir fast aus, also spiele ich ein neues Level. EA. Ja. Black and White. Ja, sorry, dass ihr das jetzt anschauen müsst, aber ich kann es jetzt euch einfach zeigen. Ich finde es noch witzig. Ah, fortfahren. Exitus 19, ja. Gute und eine böse Insel. Ich will die böse. So, wie ihr seht, hier unten die Inseln. He? Vier haben wir, vier gibt es noch. Die erste ist, glaube ich, die Tutorial-Insel, wo man beim zweiten Mal durchspielen nicht mehr drauf kommt. Sicher bin ich allerdings gerade nicht. Ja, jetzt kommen wir dann bald auf die fünfte. Ich mag mich ehrlich gesagt nicht mehr daran erinnern. Ich mag mich nur noch an die letzten zwei erinnern, ungefähr. Wo sind wir da? Ja, voll am Einen und so. Ah, stimmt, da kann ich nicht mit der... Ah, da kann ich nicht mit der Maus spielen. Mist, ich komme gar wieder. Peace. So, jetzt habe ich die richtige Maus. He? Gut. Wo ist meine Maus? Da. Aha, ich habe etwas in der Hand, darum. Gut, was machen wir noch? Was gibt's noch zu machen? Eigentlich nichts mehr, hä? Ja. Gehen wir doch mal die Sachen anzünden, ein bisschen böse werden. Aber wieso geht's nicht? Es sollte doch gehen. Naja. Sammeln wir mal ein bisschen Leute ein da. Lass mich ins Ghetto gehen. Oh, es ist gerade verdammt laut. Mehr Leute, mehr Leute, mehr Leute, mehr Leute, alle Leute, alle Leute. So, jetzt haben wir auch so. Oh, Lag. Krass. So, jetzt sind wir ein bisschen böse. Wir gehen da auf den höchsten Berg rauf. Und hopp! Wo sind sie? Hä? Ah, oh nein, voll verpasst. Da lebt noch einer sogar. Noch mehrere leben. Ja, aber ich muss noch mal machen, sorry. Hat's voll nicht gut gesehen. Ah, warte, da haben wir viel. Bekehrter Gläubiger. Pflücken wir einfach alle raus. Wie viel sind's? Ich weiß das nicht. Ist ein höherer Berg? Ja, es hat einen höheren Berg. Was ist das? Ein Vulkan? Ja, voll. Böse, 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 böse. Ja, das war mein Ziel gewesen. Böse sein. Das ist mein Ziel. Gut, gehen wir mal weiter. Wollt ihr das Land wirklich verlassen? Klicke nochmal, um zu bestätigen. Ja. Ich bestätige. Neues Land, neues Land. Die Japaner wissen jetzt, mit wem sie es zu tun haben. Sie werden sich auf uns vorbereiten. Auf zum nächsten Land. Okay. Na denn los. Ja, das schauen wir jetzt nicht an. Ich bin auf jeden Fall jetzt endlich 100% böse. Sehr schön. Ah ja, nichts Wichtiges eigentlich. Komm. Ah ja, sie ist 34% böse, sehr schön. Das ist, glaube ich, eine Verbesserung, sie war erst 17 gewesen oder so. So, nochmal gegen die Japaner, so wie ich gehört habe. Hä? Fege den Boden in den Geistern und wischst. Okay. Ist auch nur für gute Götter. Hä? Los, los, los. Ey, wie lange ist die Ladezeit? Bruder, ich konnte die Griechen nicht besiegen. Sie haben uns Oh, überwältigt. Katapult haben wir gesehen. Du Narr! Mit Verteidigungsanlagen und einer starken Armee hättest du sie aufhalten können. Nein, sie sind zu mächtig. Ich glaube, sie haben einen Gott, der Wunder vollbringt. Jetzt lagt's Sie gerade. haben keinen Gott. Du hast versagt. Nein, die Prophezeiung ist wahr. Ein besiegtes Volk erstarkt unter der Führung eines Gottes neu. Schweig! Ich werde diese Griechen nach allen Regeln des Krieges besiegen. Ich lasse sie Häuser bauen und dann vernichte ich sie. Vergiss nicht, wir dienen den Azteken, bis wir siegen oder selbst vernichtet werden. Es wird nicht einfach sein, dieses Land zu erobern. Hütet euch vor den Fernwaffen dieser mächtigen Krieger. Diese Typen wollen sich mit uns anlegen? Die machen wir doch alle, oder Boss? Wir müssen eine schützende Mauer bauen. Rasch! Eine schützende Mauer. Oh, schaut mal mein böse Feuer. Hei, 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 hei. Pretty böse. Ja, dann bauen wir doch gerade mal eine Mauer. Hä? Und zwar wohin? Ich glaube, über das sind Klippen, oder? Da kann er eh nicht durchkommen. So. Die Schrift besagt, Mauern sind eine Schlinge um den Hals einer Stadt. Ah, da. Hallo? Wieso kann ich da nicht weiterführen? Egal. Weil da würde ich dann auch noch gerne zumachen. Gut. Ja, eben, es geht jetzt darum, natürlich wieder alles von neu aufbauen. Das brauche ich gerade extrem viele Dorfbewohner. Mach da 1, 2, Bekehrter 3, 4, Förster. 5 Förster, Bekehrter Minenarbeiter. 5 Minenarbeiter, 5 Brüter. Bekehrter Brüter. Ah, das geht jetzt eben nicht. Nein. So, jetzt. Unsere siegreichen Krieger werden ihre Felder plündern. So. Dann machen wir gerade das Lager und so gerade da im Wald rein, dann geht Sie der Wald füllen nämlich ihre da drauf. Lager. Bald gehören ihre Vorräte Entschuldigung. uns. Und noch gerade eine Waffenkammer. Und eine Mauer. Die kann ich eben noch nicht bauen, für das brauche ich mehr Einfluss. Das habe ich gar nicht wollen. Ich wollte den Kornspeicher nehmen, aber es ist verrutscht. Und zwar da. Sie wollen ihre Menschen ernähren? Die Steine habe ich mal noch da. Kann man gut brauchen dann. Gut, dann brauche ich natürlich noch Häuser. Jetzt wird noch 455.000. Ich brauche dringendst noch Hochhäuser. Weil dann kann ich alles da, wie teuer? 100.000, ich muss nehmen, ja. Weil das ist das böseste Haus, finde ich. So ein grusiges Hochhaus erstens. Zweitens extrem platzsparend, also. Seht nur her, wie hoch ihr bauen könnt. Einfach so oben drauf stellen, so viel du willst. Ich habe echt schon riesen Häuser gebaut, wirklich, und da sind 100.000 Leute drinnen Platz. Also jetzt haben... Warte mal, wie viel? 8 haben Platz in einem. Voll easy, oder? Mir ist eben egal, ob sie glücklich sind, ich will es einfach platzsparend haben. Ich mache mir 2, 3 von diesen riesen Häusern und dann hat sich's. Wie hoch das es wirklich wird sein, sehen wir dann. Und wenn ihr seht, greift hinten der Gegner schon an. Da. Das heisst, Kreaturgang. Ein Tempel für mehr Einfluss. Bald werden sie in ihren Baumeister habe ich auch noch Tempeln nicht um gemacht, glaub. Gnade winseln. Sirenenwunder baue ich auch grad für Einfluss. Gegen wo? Gegen da hinten. Gegen dort ab wär besser. He? So da. Sie bauen ein Epos. Zerstört es! Hey, nein, Kreatur. Geh doch dort hin. So, ich brauche noch genau für Kreaturen einen Käfig und einen Altar brauche ich Dieses dann auch noch. Monster hat ein Katapult zerstört. Oh nein. Altare? Die Schrift besagt, vertraue nur dem Schwert und dem Pfeil. Die machen uns fertig. Mist. Egal. Was für ein Hindernis. Hm. Ah, eben, jetzt hast du gesehen. Jetzt merkt's mit dem Baum dran. Bam. Weil sie das Upgrade in Kampftechnik bekommen hat. Herrlich. Ja, mach du dort. Du dort weiterfalten. Was ist das für eine? Nussöl. Stimmt, ja, da muss ich das brennende Nussöl muss ich auf die Fackel dann rühren, aber ich würde gerne noch ein bisschen warten. Ein bisschen sicherer werden da. Oh. Los, Kreatur. Das hab ich jetzt voll nicht gecheckt, ey. Unser Volk Scheiße. wird angegriffen. Ich habe noch keinen Mana. Gut, wo ist mein Stein? Weich nicht aus, du Sack. Ah. So Saftnasen, ey. Ich brauch Wunder, ich brauch Feuer, ich brauch... Ah. Schnell. Der Stamm wird angegriffen. Ja, ich weiß. So, der erste Part ist schon fertig. Ich hoffe, ihr bleibt grad da, weil es geht grad weiter mit Black and White 2. Peace!